So, meine sehr geehrten Damen und meine sehr geehrten Herren, man glaubt es kaum, in diesen wilden Zeiten gibt es noch Neuigkeiten zu berichten. Wir haben heute am 10. Mai 2014 die Liebesdüngerunion Gotha gegründet. Die Liebesdüngerunion ist sozusagen das Bündnis 2014 aus CDU, Grüne, Piraten und Freie Wählergemeinschaft. Also, nochmal, Liebesdüngerunion Gotha, wir sind zusammen, ja, die neue Bewegung für New Gotha City. So, auf Wiedersehen aus New Gotha City, euer lieber alter Didi. Wow. Hey, es ist ernst, es ist wirklich kein Spaß. Das ist eine ernste Sache. Wir wählen doch dieses Jahr die Leute, die alle für uns was ausrichten sollen. Dann müssen wir die richtigen wählen, nicht die falschen. Also, das Gießkannenprinzip hat nicht funktioniert. Wir müssen Liebesdünger. Unser Volk streuen. Liebesdünger fürs Volk. Warum bin ich das jetzt rausgekommen? Tja, liebes, liebes Dünger Volk. Düngt euch selbst. Dann ist euch gedüngt. Genau. Noch gut dünken. Düngt euch gemäß gut dünken. Die Liebesdüngerunion. Nie war sie so wertvoll wie heute. Leute. Leute.